Ein Problem, welches wirklich jeder kennt. Ihr füllt euch ein Glas Cola ein, doch die Cola schäumt wie Sau. Entweder ihr schafft es kurz vorher aufzuhören, oder die Cola läuft einfach über. Doch auch hierfür gibt es einen genialen Trick, der dafür sorgt, dass eure Cola nie wieder schäumt. Alles was ihr dafür tun müsst, ist euch etwas Whisky in euer Glas zu kippen. Welche Marke ist übrigens völlig egal. Und nun kippt ihr die Cola drauf. Und wie durch ein Wunder schäumt die Cola kein Stück mehr. Dieser Trick ist wirklich super simpel. Teile dieses Video mit all deinen Freunden, damit niemals wieder eine Cola beim Einkippen überschäumen muss. Ebenfalls kleiner Nebeneffekt, die Cola schmeckt auch noch ein wenig besser. Also viel Spaß beim Nachmachen.